Han die Swiss Tubis gfunden. Die Swiss Tubis sind dort vorne. Nur ich komme da nicht runter. OMG. Keine Ahnung. Er hat gesagt, er macht eine Ansage. Nein! Jetzt bist du herzlich da. Kann mir das Autogramm geben? Ah, schau jetzt so, ja. Und da auch noch. Ah. Ich habe am Pumpkin sein Videomaterial geklaut. Hey, Pumpkin! Willst du deine Kamera zurück? Nein. Damit habe ich jetzt nicht gerechnet. Das lange ich nicht. Darf ich dich arrestieren? Ich bin dein größter Fan. Ja, Greenie, ganz klar. Ja, sie kennt meinen Namen. Also, es ist mal ein Greenie gewesen. Bei dieser Geschichte geht es jetzt darum, dass es überhaupt keinen Sinn hat. Und was soll ich jetzt sagen? Nachher haben wir da El Rabbit. Zwischen? Es gibt einen Unterschied zwischen Oralverkehr mit meinen Zuschauern. Hör auf, geschwätzt! Nein, Schnauze! Lass dir zuerst mal blaue Haare wachsen. Hallo! Wir fahren jetzt die unglaublich krasse Achterbahn. Sie nennt sich Lift. Ah!